Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind jetzt mitten in der Garten der Königin stecken geblieben. Und zwar circa da. Da hinten, da oben habe ich irgendwo meine Seele verloren gehabt. Ich bin ja da ein bisschen am Erkunden gewesen, was da so alles so vor sich geht. Und jetzt habe ich gedacht, jetzt gehen wir doch mal gemütlich unsere Seele einsammeln und dann schauen wir das Ganze mal von näherem an, wie es dort weitergeht. So, la. Da wartet schon wieder. Ah, Mann! Der erste Löli von uns, wo man gerade voll gegen den Keks geht wieder. Ich glaube, da gehe ich lieber gerade mal wieder zurück aufs Bänkchen, um mal schnell das Leben anfüllen. Das war jetzt so völlig unnötig gewesen, hochzehn. Jetzt muss ich ja schauen. Ah, das stimmt, jetzt taucht der ja wieder auf. Komm, dann ignorieren wir den jetzt einfach. Wir ignorieren ihn. So. Ich muss mich da den ganzen Weg durch wieder kämpfen und schauen, dass ich dabei nicht sterbe. Dass ich schön gemütlich meine Seele wieder kann einsammeln kann. Oder? Der schon wieder. So. Einfach über den Kopf drüber weg und dann funktioniert das gut. So, oder? Wenigstens haben wir jetzt gerade noch genug Seelen oder Kleine sammeln. Aber das ist jetzt wieder völlig unnötig gewesen. So, oder? Nice, das hat gut funktioniert und da wieder rauf, glaubst du. Muss man ganz kurz schon mal auf der Map durchgüchseln. Jawohl. So, oder? Muss ich schauen, jawohl, noch weiter rauf. Alles einmal aufwärts bitte. Es funktioniert doch schon mal einwandfrei. So, einmal da rüber. Ich glaube, wir sollten auf der richtigen Spur sein. Kommt, glaube ich, soweit schon mal gut. Ah, jetzt kommt wieder da ein kleiner Jump'n'Run, aber das sollten wir gut anbekommen. Oh, bin richtig hängen geblieben, schnell. Seele haben wir eigentlich. Ah, dumm gsi. Konzentriert an die Sache an. Oh. Ja. Oder? Oder? Ah! Mann! Mann, Mann, Mann! Aber wenigstens können wir uns dann noch ein gemütliches Leben anfüllen. Ich glaube, das ist nämlich jetzt die letzte Runde. Jawohl! Jetzt haben wir es gut anbekommen. Nice. So, wo sind wir jetzt etwa? Also links von uns sollte sich, glaube ich, etwa noch unsere Seele befinden. Oder muss ich da wieder oben? Nein, muss ich wirklich links durch. So. Jetzt sind wir in der Nähe von unserer Seele. Ich höre es schon klingeln. Ah. So. Und da haben wir sie schon wieder. Nice, nice, nice. Und da oben würde sich dann das Gitter zumachen und ein neuer Weg würde sich dann öffnen. So, jetzt kommen ein paar bisschen Käferli auf uns zu. Aber ich würde mal sagen, wir versuchen es doch gerade mal schnell. Das man sollte es ja anbringen. Letztes Mal habe ich es mit einem Leben versucht. Das war halt ein bisschen dumm von mir. Ah! Ich glaube, da tauchen noch mehrere auf, jawohl. Oi! Oh mein Gott, bin ich jetzt gerade verschrocken. Oho, Sally! Unterstützt die uns voll im Kampf. Nice! Ich hätte jetzt nie erwartet, dass wir da mal ein bisschen Unterstützung bekommen. Oh, falscher Knopf. So, schnell Leben anfüllen. Ich habe das Gefühl, das ist es noch nicht gewesen, nämlich. Oh mein Gott, abtrünniger Herrscher! Ey, ey, ey! Was? Hä? Und der macht mir noch Schaden wie nichts! Ich hau einfach ab von dem. Sie sollen das erledigen. Ja! Mit so einem Gegner habe ich natürlich jetzt nicht gerechnet, wenn ich ehrlich bin. Mann! Ich hab jetzt gedacht, da warten einfach ein paar Käferli auf uns, dann wir dürfen einfach eins auf den Zipfel hauen, aber dass jetzt da wirklich dann noch so ein Art Bosskampf auftaucht, das hätte ich jetzt natürlich nicht erwartet. Ah Mann! Gut, ich habe mich jetzt ziemlich dumm angestellt, ich muss, nicht, ich muss sogar da durch. Das heisst, der ganze Weg nochmal. Nein! Aber cool ist, dass wir da eine ziemlich gute Unterstützung bekommen von ihr. Aber die Frage ist, wie viel bringt sie uns bei dem Boss? Soll ich dort wirklich mitkämpfen? Weil der geht ja ab wie ein Zäpfchen mit seinen Sachen. Besonders mit seiner Boomerang, die er losgelassen hat. Ui. Und zwei Shots hat mir, glaube ich, reingeheizt, sobald er mir einmal einen Schuss reinheizt. Ich bin wirklich ganz am Überlegen, ihn einfach dann auszuweichen und sie ihn erledigen lassen. Oder eher schauen, dass ich mehr Seelen beisammen habe, damit ich dann wirklich auf ihn schiessen kann. Ohne. Schnell noch weiter rauf, jawohl. Jawohl. Nein, ich muss da rechts durch. Rechts durch, so. Der kommt gut, der kommt gut. Das Mal lassen wir uns nicht so schnell auf den Zipfel hauen. Jetzt weiss ich wenigstens, was jetzt schon von uns wartet. Und wie der Weg circa funktioniert. So. Ah! Ah, Mann! Ich hätte mich nicht bewegen. Ich hätte mich nicht bewegen. So. Hey, Hallo? So, jetzt aber. Jetzt hat's funktioniert. Alles klar. So, dann sammeln wir kurz mal unsere Seelen wieder ein. Wir sind nämlich fast da. Nein, jetzt muss ich aber da links durch. Mich wundert's, was dort so auf uns wartet, wenn nicht extra sogar noch ein Bosskampf umeinander ist, wenn ich ehrlich bin. So, und dann haben wir unsere Seele wieder. Dann würde ich jetzt mal sagen, ab in den Kampf. So, zuerst taucht hier mal nur einen auf. Jetzt muss ich da einfach ein bisschen vorsichtiger vorangehen. Ah, so. Stirb einfach. Führe ich da kurz mein Leben an. Nice. Der ist schön one-shotted. Das hast du super gemacht. Haha. Jetzt kommen aber die nächsten zwei. Irgendwie kann ich da nicht abhauen von denen. Das ist mega mühsam. So, die zwei sind down, ich habe nur noch 4 Leben. Das ist wieder ein bisschen dumm. So, abtrünniger Herrscher. Wieso? Und 2 Schaden mit einem Schlag. Alter, das Ding, was ist das? Das ist ja... Nein, ja, aber... Wie soll ich gegen das kämpfen? Das ist ja abartig. Das ist ja so abartig, das Ding. Soll ich für das andere Sachen mitnehmen am besten? Ich glaube, ich nehme die zwei Sachen mal sonst schon raus. Der Schamanenstein rein. Ein verbotener Zauber. Der wäre natürlich auch mal lustig zum Ausprobieren. Dann habe ich ja sowieso mal noch einen Hinweis bekommen, was ich am besten soll kombinieren, aber ich glaube, so rum wäre es schon fast mal am besten. Eigentlich, ja gut, die Frage ist, den Kompass brauche ich, weil ich bin ganz ehrlich, ich bin ein Löli, ich verlaufe mich sonst. Wappen des Verteidigers finde ich jetzt momentan halt passt eigentlich auch noch gerade irgendwie rein, weil ich wüsste, sonst müsste ich halt Dorn der Qual wie auch Wappen des Verteidigers rausnehmen und sie vielleicht so den Zauberbändiger ersetzen oder irgendetwas in die Richtung. Weil mehr Leben bringt das nicht, die verliere ich, bis ich wieder dort bin. Scharfer Schatten. Erhält einen verbotenen Zauber, der Schatten in tödliche Waffen verwandelt. Beim Anwenden von Schattensprint wird der Körper des Trägers geschärft, so dass der Gegner Schaden zufügt. Das wäre natürlich auch ziemlich nützlich, weil ich das halt ziemlich viel einsetze. Das Problem ist eher aber bei dem grossen Gegner. Ich habe keine Ahnung, wie ich gegen das ankomme. Und ich glaube, einfach ein bisschen mehr Seelen würden uns gut tun. Ich glaube, wir probieren das jetzt mal so. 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 Und ich habe allgemein mega Probleme, diesen Frisbees ausweichen. Und allgemein habe ich das Problem, ich habe keine Ahnung, was der für Attacken macht. Und wenn er mich verwütscht, dann verliere ich so viel Leben. Ich würde jetzt mal behaupten, ich probiere das jetzt wirklich noch ein einziges Mal. Und wenn es jetzt bei... Hey! Ich bin noch fast verwütscht. Wenn es jetzt bei dem einzigen Mal... Oh, jetzt bin ich falsch gelaufen. Hä? Ohne Kompass wäre ich so verloren. Ich sag's ja. So. Wenn es jetzt bei dem Mal nicht klappt, dann schauen wir mal weiter. Weil ich habe noch so einen Tipp bekommen, dass wir sollen mal über einen See übergehen und so weiter. Die Sache würde ich mir noch liebend gerne mal angüchseln. Aber ich zeige euch, wenn es dann so weit wäre. So. Darum kommen wir jetzt auch durch. Ja, das funktioniert, glaube ich, auch. Bin mir jetzt gerade ein bisschen unsicher. Ja, das funktioniert auch. Okay. Viele Wege führen nach Rom. Aber ich habe mich jetzt halt für den falschen entschieden. So. Nice. Nein, da bin ich falsch, hä? Hey! Mann! Ich bin voll unaufmerksam gerade momentan. Was ist los? So. So, oder? Nein, mal da rauf wieder. Und auf ein neues da durchgumpen. Okidok. Aber das mal sollten wir das eigentlich in einmal ohne Problem anbekommen. Weil jetzt weiss ich etwa, was von uns verlangt. Jawohl! So. Das hat doch gut funktioniert. Ich muss mir jetzt einfach mal schon im Kopf ein bisschen durchgehen. Was für Fähigkeiten hat er? Also, er schießt Frisbees. Er geht voll auf mich drauf, also geht voll auf mich zu. Er kann nicht durch die Luft gumpen und mir auf den Deckel gumpen. Und, ja gut, meistens nervt mich eher die Frisbees, wenn ich ehrlich bin. Und sonst hat er bis jetzt nichts können. Und wir haben eine Unterstützung. Bedeutungsweise, es kann möglich sein, dass, wenn ich einfach die ganze Zeit ausweiche, dass sie ihm eins auf den Deckel haut und wir das nicht mitmachen. Aber ich würde sagen, wir probieren jetzt mal gerade mal aus da. Irgendwie tut es meinen Mantel nicht genug schnell aktivieren. Ich versuche immer so durch ihn durchzugehen, plus minus. Sola. Das hat gut funktioniert. Hey, wo bleibt sie? Ja, danke. Oh mein Gott. Ich hab jetzt gerade gedacht, nein, bitte nicht. Wo ist sie? Haha! Schon wieder. So. So, nochmal das Leben anfüllen. Und jetzt wird der Babbo von den Babos kommen. So, la. Ich versuche jetzt... Ah, Mann! Die Frisbees sind so nervig. Da kommt gerade nochmal ein paar. So, la. Einfach abhauen von dem. Ich bin wirklich... Ich finde das gerade die beste... Nein! Die Frisbees nerven! Oh! Alter, was läuft mit dem falsch? Ich glaube, für den Kampf bin ich einfach entweder gerade zu blöd oder einfach nicht genug stark. Eins von beidem. Ich würde mal sagen, ich nehme da lieber sonst mal wieder meinen Geoschwarm mit und stabile Körper, muss ich sagen, da würde ich jetzt einfach mal gerne ein bisschen weglassen. Aber durch was könnte man das ersetzen? Ich lieber mal das Larvenlied, dass ich mehr Seelen allgemein einsammle. Dann würde ich sagen, ich sack mir jetzt mal meine Seelen ein. Und dann überspringen wir die jetzt einfach mal ganz kurz und kommen so später nochmal zu dem Ort zurück. Weil die ganze Zeit jetzt bei dem Boss hängen bleiben, das würde mich jetzt ein bisschen nerven. Dann würde ich sagen, machen wir aus. Ausser ich übe einfach an denen ein bisschen, aber... So. Gegen die hat es jetzt gut funktioniert, so plus minus. Ich glaube, ich muss mich wirklich einfach zuerst ein bisschen mehr einspielen gegen die Gegner. Weil meistens habe ich sie jetzt übersprungen, weil sie mir wirklich gegen den Keks gegangen sind mit ihren Mit ihren Frisbees. Solo. Nein, ich glaube wirklich, wir überspringen den Boss jetzt. Ich versuche es jetzt nicht mehr. Ich bin jetzt gerade am Überlegen, ob ich es nochmal versuchen soll. Aber in meinen Augen gerade momentan eins zu heftig für mich. Solo. Sonst muss ich mal allgemein einfach güchseln, wie ich den am besten kann erledigen. Bevor ich da eben die ganze Zeit versuche, irgendetwas zu meistern, wo, wie es aussieht, nicht funktioniert. Was mich am meisten nervt, ist schon mal der Weg bis zu unserer Seele und dann alles wieder zurück. Aber es bleibt uns jetzt ja keine andere Möglichkeit. Entweder ich besiege ihn oder. Oh, da muss ich, glaube ich, gar nicht durch. Ich glaube, da durch ist es gewesen. Hoppla. So. So, und jetzt haben wir da unsere Seele wieder. Jetzt ist halt die Frage, ich müsste jetzt eigentlich alles wieder komplett zurückgehen, um das überhaupt können schaffen. Jetzt schaue ich aber zuerst mal auf der Karte wieder nach. Weil was mir gesagt worden ist, und zwar, jetzt muss ich mal schauen. Kann man nicht reinzoomen? Mann! Jetzt muss ich mich schon ein bisschen orientieren. Das ist der überwucherte Hügel. Wo ist diese? Wo ist diese? Wo ist diese, wo ich suche? Bin mir gerade ziemlich unsicher. Also das Einzige, was ich sicher mal noch machen will, ist einmal zum Maskenmacher. Ich habe ja den Hinweis bekommen, dass ich dort einen Bodensturz machen soll. Und dass dann etwas Spezielles passieren wird. Aber was genau, das weiß ich jetzt halt noch nicht. Und was halt noch offen wäre, ist bei dem Bänkli da, dass ich da übers Wasser reingehe, also ganz da rein. Ich kann nicht angehen mit meinem Pfeili. Mühsam. Naja, aber ich würde mal sagen, dann überspringen wir jetzt den mal. Weil sonst geht das nur ins Auge, egal wie viel Mal ich das jetzt da probiere. So, oder? Dann machen wir uns auf den Rückweg. Ich bin jetzt gerade am Überlegen, ob die Grünwege fast schon am besten wären. Ob wir in den Grünwegen. Warte, ist das in den Grünwegen? Genau. Da ane würde ich gern. Gehen wir ab in die Grünwege. Und dann schauen wir uns den See von unten an. So, da. Und dann muss ich allgemein mal noch mein. Ah, ich hasse die Frisbees. Die sind so nervig. Dann wollte ich allgemein mal noch schnell beim Maskentyp nochmal vorbei. Und beim Essenzenschmied, um unseren Nagel mal verbessern. Das heisst, man hat ja sowieso noch einiges zu erledigen. Darum finde ich es jetzt eigentlich gerade das Tragischste, wenn wir jetzt einfach mal uns nochmal auf den Rückweg machen und vielleicht noch ein bisschen ein paar gewisse Sachen erkunden. Ja, Sally, aber wollte ich das jetzt gerade? Nein, komm, das überlegen wir jetzt mal einfach um. Ich weiss halt nicht, wo genau das durchgeht. Also wenn die Essenzen natürlich unten durchgehen, wäre das natürlich praktisch. Wohin gehen ihr? Ja, die gehen sowieso da rüber. Dann lohnt es sich gerade, weil wir sowieso den Weg müssen auf uns nehmen. Okay. Jetzt ist auch die Frage, hat es da oben noch mehr oder nur dort unten? So, oder? Ah! Mühsam! So, oder? So. Kommt gut, der kommt gut. Ich muss aber noch mal ins Wasser runter. Ist niemand da? Gut. Sind das noch nicht alle? Nein, da einer jetzt noch. Oh. So, da hat aber einige von den Essenzen gerade umeinander. Mal schauen, dass jetzt wirklich auch alle Bekommen. Wie es aussieht, sind das doch nicht alle gewesen. Schnell güchseln, wo wir da vielleicht noch eins übersehen haben. Ganz da oben oder wirklich im Weg oben entlang noch. Also wenn ich da schon am Einsammeln bin, dann kann ich es ja gerade richtig machen. Denke ich mir jetzt gerade so. Oder? Ah, Mann! So. Wo könnte die letzte Essenz stecken? Ich habe irgendwie das Gefühl, da oben irgendwie. Genau, da oben haben wir noch eine. Und da hat es noch mehrere. Okay, da oben hat es aber gar keine mehr. Ich glaube, soweit haben wir in dem Fall da mal alles an Essenzen gesammelt. Jetzt muss ich einfach noch schauen, weil es ist noch nicht abgestellt, der Essenzenbaum. Bedeutungsweise, es hat irgendwo noch Essenzen rum. Und da oben bin ich jetzt schauen, he? Das geht nicht mehr. Okay. Wo könnten sie sich verstecken? Da rein kann man ja nicht. Ups. Okay. Hä? Bin ich doch gerade wirklich überall schauen, nicht? Hä, bin ich jetzt gerade wirklich schwer vom Begriff? Wo sind die Essenzen noch? Okay. Wo sind die letzten Essenzen? Irgendwie fehlen da noch ein paar. Die Frage ist gerade, wo? Da oben bin ich jetzt gewesen. Also wenn, dann eher nochmal auf dieser Seite irgendwo. Ah! Ah! Genau am Anfang hat's noch eins einziges gehabt. Ah Mann! Ich bin da so veräppelt. Das ist nicht fair. So. Kann ich mir, glaub ich, funktioniert das? Oder? Und dann machen wir uns mal gemütlich auf den Weg wieder zurück. Und dann sehen wir ja einmal mal wie. So. Wo sind wir denn jetzt etwa genau? Ich sehe mich nicht. Ah, wir sind ganz unten. Ja, hoppla schon. Aber wenigstens haben wir etwas erreicht, die Folge. Und zwar einen Essenzenbaum zu erfüllen. Kann man da unten durch? Nicht, okay. Nein, nicht die. Die habe ich so nicht gerne, die Siechen. Muss ich schnell durch. Muss ich schnell durch. Mit ihren Pümbeli. Oh, so. Und über. Let's go. Ja, moin. Da eigentlich alles durch noch. Es kommt schon gut, es kommt schon gut. So. Wo sind wir jetzt da? Jetzt sind wir da in dieser Höhle. Nein, da müssen wir nicht hin. Da müssen wir eindeutig nicht hin. So. Boah, die Siechen. Spucken schon wieder mit alles möglichen Sachen nach mir. Geht ja gar nicht. So. Ausruhen. Dann würde ich jetzt aber an dieser Stelle mal sagen, dann machen wir doch ganz kurz ein Päuschen und sehen uns sonst in der nächsten Folge wieder, wenn es heisst, eine Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Die Folge haben wir halt jetzt mehrmals auf den Deckel bekommen, aber wir haben wenigstens einen Essenzenbaum können einsammeln. Das Ziel in der nächsten Folge wird es mal sein, nochmal zum See von Unn gehen. Wir befinden uns jetzt gerade momentan da und dann machen wir uns den schön gemütlichen Weg zurück. Einfach auf die 100 Pfeile achten, da durch, dann alles da drauf und dann da zu unserem Hirschkäferweg und von dort aus dann Richtung See von Unn. Zum mal nachgüchseln, was sich dort so verbirgt. Wir haben da ja einen kleinen Geheimtipp bekommen, danke vielmals an dieser Stelle. Und dann würde ich mal sagen, danke vielmals fürs Einschalten und ciao!